Genauso wie ich dich erschaffen, bist du gottgewollt. Drum mäkle nicht an dir herum, ich tat es, wie ich es gewollt. Bestellt war männlich, haarig, schön, mit einem weichen Herz, den ich dann mit Talent verwöhnen, mit all der Sehnsucht und dem Schmerz. Du solltest nun mal anders sein, mit Träumen bis zum Himmel rauf. Nun wünschst du dir ein Herz aus Stein, Gemütlichkeit, das wär dein Aus. Niemals ruhen, immer suchen, rastlos aus Begeisterung, das ist mein Geschenk an dich, dein Schicksal, es hält ewig jung. Genauso wie ich dich erschaffen, finde ich es perfekt. Du strebst nach Durchschnitt, Stärke, Ruhe, den starken Mann, der in dir steckt, auch damit kannst du reichlich dienen, doch wie gesagt, die Order war sensibel, anders, hoch am Himmel, mit großem Herz und sonderbar. Du willst die Füße auf der Erde? Das hast du, Junge, sieh herab. Doch rate ich dir, bitte werde zum Luftikus und nicht zu knapp. Bestellt war männlich, haarig, schön, mit einem weichen Herz, den ich dann mit Talent verwöhnen, mit all der Sehnsucht und dem Schmerz. Drum nimm nun an, was dir geschenkt, breit aus die Flügel, Leichtgewicht. Denn bist du erst mal, wie du bist, dann strahlst und schwebst du, bist im Licht. Das ist das, was dir geschenkt, breit aus die Flügel. Untertitelung des ZDF, 2020